Düsseldorf rockt im Roncallis Apollo Varieté. Die Rockshow Sunset Strip am Rhein erweist sich als grandiose Zeitreise mit Wow-Effekt. Begleitet mit Live-Songs von Musiklegenden wie Foreigner, Bon Jovi, Queen oder Prince. Dabei gerät die starke Performance zeitweise, zumindest optisch, sogar fast in den Hintergrund. Denn das Apollo Varieté wäre nicht das Apollo Varieté ohne atemberaubende Artistik, faszinierende Tanzdarbietungen und augenzwinkerte Comedy. Ein perfekter Dreiklang für einen kurzweiligen, wie überaus unterhaltsamen Abend mit dem Hauch längst vergangener Tage. Die Musik begeistert nicht nur all jene, die die 1980er Jahre miterlebt und in bester Erinnerung haben. Die Beweglichkeit, die Kraft, die Ausdauer und der Vagemut der Artisten sorgt im Rhythmus der Rockklänge für uneingeschränktes kollektives Staunen. Kaik Aguilera, der zusammen mit seinem Sidekick John Young durch das Programm führt, sorgt derweil für die komischen Momente. Auf den ersten Blick bekannte und wenig überraschende Zaubertricks weist das Duo humorvoll in Szene zu setzen und sorgt so für einen Überraschungseffekt. Ein Effekt, der definitiv für die gesamte Rockshow zutrifft, ist Sunset Strip, doch eine faszinierende Zeitreise, die Erinnerung weckt und in Erinnerung bleibt. Weitere Informationen unter www.mortimer-reisemagazin.de